Der Sperlich Der Sperlich war der Frecher, der Flug auf alle Dächer, der Flug auf alle Therme mit unverschamten Lärme. Er fross sich rund und dicke und kriegt ein steif Genicke und kriegt ein fettes Wampler, als wie ein Putterstampler. Er wurde rund und runder, es ging schon nichts mehr nunter, er wurde immer fetter, doch fross er immer wetter. Noch sieben Tage fross er, am 8. Tage soß er mit aufgeblosener Ziebser und konnte nie mehr Piepser. Auf einmal hört mehr schracher, durch hing mehr Orze lacher, da lorgt das Viech, das Dicke, zerplotzt ein Tausend Sticke. Untertitelung des ZDF, 2020